Ach, Schwester. Die einzige meiner Familie, die noch am Leben ist. Bisher hat Zeus uns nichts erspart von dem Fluch, den der Vater uns vererbt hat. Es gibt doch kein Leid, keinen Schmerz und keine Schande, die wir noch nicht durchstehen mussten. Und jetzt auch noch dies. Vom Heroldsruf des Königs an das ganze Volk. Hast du es gehört? Was Kreon unserem lieben, toten Bruder antun möchte? Nein. Kein Wort habe ich gehört, seitdem die beiden Brüder sich gestern auf des Krieges Feld erschlagen haben. Aber seit letzter Nacht ist des Feindes Kriegs ja endlich von uns abgezogen. Danach weiß ich nichts, weshalb es besser oder schlechter um mich stünde. Aber ich weiß es. Deshalb habe ich dich hierher vor den Palast geführt, damit du es alleine hörst. Was ist es? Man merkt, du bist ganz aufgewühlt. Es ist befohlen worden, dass dem einen unserer Brüder die Grabesehre nicht gestattet werden soll. Der tote Körper des Eteokles wurde bereits in der Erdeschoß geborgen, sodass er unten Ehre bei den Toten hat. Aber der des Polyneikes, so ward es überall ausgerufen, darf von niemandem beweint und nicht immer begraben werden. Er soll den Hunden und den Vögeln zum üppigen Fraß vorgeworfen werden. Ein solches Gesetz hat der edle Kreon auch dir und mir verkünden lassen, hörst du? Auch mir. Und er wird, der er jetzt König ist, auch selbst erscheinen, um es allen, die es noch nicht wissen, deutlich zu sagen. Und da versteht er keinen Spaß. Wer es dennoch tut, soll vom Volke getötet werden. Auf diesem Platz, vor seinem Palaste hier. Nun weißt du's. Jetzt kannst du sogleich beweisen, ob du eine Heldin oder eine Feindin bist. Du Arme, wenn es wirklich so steht, was kann ich denn daran ändern? Legst du mit Hand an, frag ich dich. Stehst du mit mir zusammen ein? Vorbei! Woran denkst du? Lass ihn uns gemeinsam mit unseren eigenen Händen begraben. Du willst ihn begraben? Gegen das Staatsverbot? Ja. Er bleibt für mich und dich doch stets der Bruder. Egal, was er getan hat. Niemand kann uns des Verrats bezichtigen. Unvernünftige. Kreon hat es verboten. Er darf mich nicht von meiner Familie trennen. Dazu hat er kein Recht. Ach, Schwester, bedenke doch, wie unser armer Vater Ödipus zugrunde ging. Verhasst war er überall, weil er mit seiner eigenen Mutter geschlafen hat. Er riss sich, als er dies entdeckte, sogleich ja selbst die Augen aus.
Und unsere Mutter, Iokaste, erhängte sich, als sie erfuhr, dass sie mit ihrem eigenen Sohn... Und jetzt auch noch unsere beiden Brüder, die sich erst gestern im blutigen Zweikampf um diese Stadt einen den anderen zugleich erschlagen haben. Jetzt sind nur noch wir hier. Und auch wir werden grausig zugrunde gehen, wenn wir uns an das Wort des Kreon nicht halten. Wir leben hier in seinem Haus und unter seinem Schutz. Bedenke dies doch bitte. Vor allem musst du einsehen, dass wir bloß Frauen sind. Gegen Männer anzugehen, kann unsere Sache nicht sein. Der Stärkere hat über uns Gewalt. Er kann noch Härteres fordern als nur dies. Sieh das doch bitte ein. So flehe ich denn zu den Göttern der Unterwelt. Sie mögen mir verzeihen, da Gewalt mich zwingt. Ich füge mich der Staatsgewalt. Denn unvernünftig zu handeln, hat doch keinen Sinn. Willst du wirklich zum Palast zurück? Ja. Gut. Ich wollte dich nicht drängen. Ich brauche deine Hilfe nicht. Selbst wenn du es dir jetzt noch anders überlegtest, könnte es mich nicht mehr freuen. Ich werde ihn begraben. Und wenn ich dafür sterben muss, so ist das wenigstens ein schöner Tod. Lieb werde ich bei ihm liegen. Dem Lieben. Und sollte ich für dieses ehrenhafte Verbrechen sterben, was soll's? Denn länger muss ich der Unterwelt gefallen, als den Menschen hier. Denn dort ruhe ich für immer. Doch du magst es für ehrlos halten, was bei den Göttern selbst in hohen Ehren steht. Für ehrlos halte ich es nicht. Doch der Stadt zum Trotz zu handeln, habe ich nicht die Kraft. Bleib du bei deinem Vorwand. Ich werde gehen und den lieben Bruder mit Erde bedecken. Ich habe Angst um dich. Sorge dich nicht um mich, sondern bring besser deine Zukunft in Ordnung. Sprich wenigstens zu keinem von der Tat. Halt es geheim. So will ich es auch verschweigen. Nein! Herausschreien sollst du's. Du bist mir viel verhasster, wenn du schweigst. Hitzig bist du bei deinen kalten Taten. So gefalle ich, wem ich gefallen muss. Wenn du es nur könntest,
Du willst etwas ganz Unmögliches. Erst wenn alle Kräfte mir versagen, werde ich aufgeben. Dem Unmöglichen nachzugeben, ist von Anfang an verkehrt. Wenn du so etwas sagst, dann hasse ich dich umso mehr. Und auch der Tote hasst dich. Lass mich von meiner Dummheit geleitet nur dieses schreckliche Allein erleiden. Was mir dann widerfahren mag, ist nur in deinen Augen schrecklich. Für mich ist es ein schöner Tod. Geh, wenn du nicht anders kannst. Es ist zwar sinnlos, aber doch die Lieben liebst du recht.